Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Grüß dich zurück zu The Long Dark, da in der fünften Staffel des Überlebensmodus. Und zwar, ich habe mir in der Zwischenzeit mal erlaubt, kurz hier aufzuräumen, umzuräumen und von der einen Hütte hierher alles zu bringen. Nun heißt es für uns, mal schauen, wie das Wetter ist. Wir hatten ja in der letzten Aufnahme einiges an Blizzards. Und ja, den Rest sehen wir dann, wenn's soweit ist. Genau. Kurz einen Blick, jetzt möchte ich was schauen. Ah ja, genau, das passt. Ab in die nächste Hütte. Was zum Trinken braucht unser Lieschen ja auch. Und ja, mal schauen, wie's dann weitergeht. Genau. Wir werden dann, wenn wir zurück sind in unserer beschaulichen Hütte oben, werden wir herrichten, die Madame, und werden mal vorerst zum Damm marschieren. Genau. Warte mal. Machen wir zuerst die Hütte und dann die Hütten. Genau. So irgendwie hätte ich mir das gedacht. Ich spiele momentan viel zu viel dieses Spiel in diesem Modus mit. Merkt man wahrscheinlich gar nicht. Aber ich bin ja nur froh, dass ich mich jetzt momentan für die Startgebiete entschieden hab, so wie Rätselsee und die Gebirgsstadt. Den Rest in der Zukunft. Natürlich. Schließkassette am Rätselsee. Ich krieg die Dinger nicht runter. Ein-Mann-Packungen da unten im Damm. Oh. Okay, wir müssen zum Damm. Du hast's gerade gelesen. Was soll man machen? Diesmal werden wir den Damm, glaube ich, aber... Ja, hier ist aber auch einiges zu finden. Hier nehme ich jetzt mal nur die Truhen et cetera, die Inhalte dieser Grützen hier, Grützenbergers, und dann vertschüssen wir uns rüber in die zwei Fischerhütten. Ja, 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 ja. Und dann richten wir alles her für den Damm. Nö. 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 Ja, wir marschieren dann in den Damm. Rüber zum Damm, die Hütten, die dort stehen, diese zwei Container, die richten wir her für unsere Zwecke. Und dann, ja, rein in den Damm. Ich weiß, ich wiederhole mich. Hinein in den Damm, wie ein flinkes Lamm. La, la, la. Ach du meine Güte. Na, mit dem Tempo brauchen wir aber 30 Jahre, bis wir am Damm sind. Wisst, was mich auch so anwidert mittlerweile? Wann ist hier wieder mal schönes Wetter? Permanent diese Grütze an Schneefall, Scheißwetter und nochmal Scheißwetter. Weiterkommen gleich null. Scheiß. Naja. Wieso spielst du dann auch The Long Dark? Naja. Ich mein, gut, unser Frieda ist ja auch überladen wie Sau. Oh. Sehr gut. Ich schau nur grad, vielleicht kann ich ja was ablegen. Ich mein, ich will ja nichts ablegen, aber naja. Weißt was? Wir lassen das hier. Wir lassen die hier. Drei Dosen. Ich muss mich ja für irgendwas entscheiden, was ich hier lass. Kann man das hier auch machen? Sehr gut. Ah, schon besser. Ja, ich leg uns das alles nur ein bisschen besser hin, damit wir's auch finden, wenn wir's brauchen. Mensch, das ist immer so ein, ja, es ist halt immer so ein Lotteriespiel, dieses Spiel. Was? Na, na komm, dreh nach. Sehr gut. Ach Gott. So. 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 Das legen wir hierher. Dich leg ich daher. Dich leg ich daher. Na bitte, jetzt haben wir's beinand. Und unsere kleine Trude, die lauft wieder wie frisch. Wie frisch aus dem Bett gestiegen und gut gebürstet. Laufen wir mal ein Stück. Was haben wir hier? Oh, kurzer Augenblick. Rohrkolben, passt. Lass ma hier. Lass ma hier. Der gefrorene Angler. Nehmen wir mit. Nehmen wir mit. Haken. Holzkohle nehmen. Pack die weg, bitte. Na komm, mach auf. Weißt was, das ist nicht viel, das können wir mitnehmen. Sei es drum. Okay, gut. Und nun zu unserer beschaulichen Beschaulichkeit. So. Nehmen wir die mit. Ach du meine Güte. Du kleine Drecksau. Ja, ich muss in den Damm, es tut mir leid. Hab ich ihn überhaupt erwischt? Nee. Doch, glaub ich schon. Das Gewehr muss also hier irgendwo sein. Probier das nochmal. Was hält denn der aus, bitte? Naja, vielleicht kippt er ja irgendwann mal um. Leer, leer, leer. Okay, wir richten das Madamchen her. Und am nächsten Morgen geht's los in den Damm. Das Gewehr muss hier irgendwo umetum liegen. Kann's ja nicht sein. Da werde ich aggressiv. Boah, sie ist fertig. Hatte ich auch schon lange nicht mehr. Sei's drum. In der Suppe ist ja Wasser. Na bitte. Aber wisst ihr, was mich ein bisschen, ja. Keine Ahnung, der wievielte Tag das jetzt ist, aber ich habe noch kein Zeichen des Puma gesehen. Na gut, ich will ihm auch gar nicht begegnen, ehrlich gesagt. Was diese Wölfe aushalten, das sind sicher Terminator-Wölfe. Ha! Zu Hause. Ach, ist das schön. Ich kann das noch immer nicht machen. Kack die Bohne voll. Oder so, keine Ahnung. Wart a bissel. Wir benötigen erst mal Platz für etwaiges. Das sieht relativ gut aus. Da brauchen wir uns keine Gedanken machen. Ich habe irgendwo, was ist hier? Schießanleitung für das Grenzland. Der gefrorene Angler, das lesen wir, wenn wir wieder zurückkommen. Dann brauchen wir Grütze. Die Grütze. Holzkohle nehmen. Stecken wir gleich wieder weg. Zack, brack. Ja. Zucki, ducki, zucki, brucki. Komm, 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 komm. Wir haben keine Zeit, Feuerchen. Ach, und seitdem ich, ich will ehrlich sein, und seitdem ich die Charaktere jetzt in diesem Modus ausgeschalten hab, mag ich es spielen. So, weißt du was, diesen einen Stock tust noch dazu. Dann ist das Inventar nicht so zugerotzt. Ja, genau. Ja, genau. Das find ich am geilsten. Hä? Okay, 14 Minuten. Wurscht, hier rauf. Ist das. Ist zwar jetzt nicht das eleganteste Essen, aber was soll's. Wir können momentan nicht anders. Warte ein bissel. Können wir das nicht etwas beschleunigen, dieses Trocknen? Brauchen die wirklich 5 Tage? Scheiß. Grüner Ahorn, Birke. Scheiße. Ah, den Rest habe ich ja drüben lassen. Beim Jägersmann. Genau, da war ja was. Wie spät haben wir's denn? Mittag. Weißt was? Wir machen jetzt gar nicht lang umetum. Nein. Tomatensuppe. Den Kaffee nimmst mit. Die zwei Tee. Die Filme legen wir hierher. Schlaf mal eine Stunde. Naja. 28 Tage überlebt. Ach, ist das schön. So. Nee. Am nächsten Morgen in der Früh geht's los. Garn. Ah! Ich bin ein Trottel. Na egal. Ja, Mädchen, da musst jetzt noch ein bisschen durch. Kaffee, ganz wichtig. Habe ich noch? Zwei Fackeln habe ich. Weißt was, ich hau die dazu. Die 100 Prozent behalte ich mir noch. So. Zack, brack. Zedernholz hier rein, zack, brack. Zack. Birkenrinde. Zack. Wie viel Wasser habe ich noch im Inventar? 0,75 Liter. Müssen wir wieder Neues machen. Nein. Wasser, zack, brack. Und wenn ich dir damit auf die Eier geh, Eier geh, Eier geh, war das Ganze gar kein Schmäh. So. Na komm. Da, jetzt haben wir zwar teilweise unser komplettes Holz hier verbraucht, aber wurscht, wir brauchen ziemlich viele Dinge. Und außerdem, ich will sie noch nicht ins Bett legen. Kaffee. Kräutertee. Was sagt die Uhr? Na, ein bissel können wir noch. Ja, ein bisschen können wir ja noch. Dose Kaffee. Garn. Dose Kaffee. Kräutertee. Ja, wir sind eigentlich komplett durch. Was sagt die Uhr? Was steht hier? Keine Ahnung, ist mir eigentlich Wurst. Ist mir Wurst. Hier ist der Schlafsack. Normalerweise, wenn ich sie jetzt 12 Stunden hinlege, müsste das klappen. Wart ein bissel, ich mach noch 2 Liter Wasser. Das müsste sich von der Zeit locker ausgehen. Ich glaube, jetzt kann ich sie 12 Stunden hinlegen. Die Gute. 57 Grad, das ist ja wie in der Sauna. Ist die mal kalt? Sehr gut, Mädchen. Okay. Ich werde jetzt nicht viel umetum scheißen. Aufheben. Ja. Viel haben wir nicht mehr. Daher ab in den Damm. Also irgendwas herstellen können wir ja nicht. Weißt was? Was war hier herin? Lass das alles hier. Gewehrmunition. Haken lassen wir hier. Das lassen wir hier. Drei nehmen wir mit. Die drei Revolverhülsen lassen wir da. Damit können wir Angelköder machen. Das habe ich jetzt auch schon rausgefunden. Ganz auf der Toilette bin ich auch noch nicht dahergeschwommen. Obwohl ich mir etappenweise so vorkomme. Zwecks dem Haltbaren. Ich hau ein paar Kaffee hier runter. Und so. Perfekt. Das lassen wir alles hier. Jetzt schauen wir noch mal durch, ob wir noch was weghauen können oder wegtun. Birkenrinde. Zustand. Lackporling. Da lassen mer einen hier. Und das lassen mer hier. Stellen mer hierher. Stellen mer hierher. Gut. Dann, Danowitsch, dann, Danowitsch. Hat er gesagt, ja. So, die tun mer weg. Die Birkenrinde, die lassen mer hier an der Werkbank. Da will ich jetzt nicht viel herumblödeln. Okay, den Feuerstahl tu ich weg. Ich weiß nämlich nicht, ob ich den reparieren kann. Ich glaub nämlich nicht. So. Die drei Kartoffeln nehmen mer mit. Eins, zwei, drei. Da haben mer noch genügend Feuerholz, einen Reserveschlafsack. Sehr schön. Zack, brack. Da haben mer eigentlich auch schon fast voll. Dann tun mer hier noch was rein. Braucht mer nicht. Braucht mer nicht. 56. Da haben mer 16 Stück. Die 18 nehmen mer mit und das nehmen mer mit. Das lassen mer hier. Wart a bissel. Also na, hier drinnen können mer ja das nicht machen. Was haben mer denn oben? Ah, hier haben mer auch noch genügend Feuerholz. Sehr gut. Also am Holz hapert es nicht. Es hapert eigentlich nur an meinen minderen Kenntnissen im Spiel. Genau. Die Sturmlaterne lassen mer hier. Perfekt. Abflug. Ohne Umschweife rüber zum Damm. Und das, was wir finden an Rohrkolben, nehmen wir mit. Oh, ein Wölfli. Ein braves Tier. Der bleibt dort, wo er ist. Das Einzige, was mir eher Sorgen bereitet, ich geb's ja offen und ehrlich gesagt zu, ist das Bärlilein. Der Lila-Laune-Bär. Das ist momentan der einzige Grund für mich. Ein klein wenig vorsichtiger zu sein. Und wisst ihr, was ich auch nicht finde? Es gibt hier zwei Türme und ich weiß nicht, wo der andere ist. Muss ich mal schauen. Wo könnte der Bär auftauchen? Ich nehme mal stark an, beim Damm werden wir ihn finden. Beim Damm. Und ich habe ihn mal unten hier bei diesen komischen, ich nenn's mal Bauarbeiterhütten gesehen. Den Rest, sei es drum. Oh, du lieber Augustin, Augustin, alles ist hin. Ich fange zu fantasieren an. Ja, die Magnetfackel, die war damals der Brüller. Aber so bin ich nun mal. Ein bisschen doof, ein bisschen naiv. Hoppala, na komm. Was ist mit dir? Meine kleine Hornkuh. That Let your grief